Du bist ja auch schon wach, Papa sagt gar nichts. So, jetzt machen wir auch gleich. Los, Pipi machen. Kau ist, glaube ich, schon am Pipi machen dran. Das ist ja ein Ruder, der kommt auch vorne weiter. Jo, der ist schon dabei. So, ist brav. Jetzt hat der hier zwischen uns gekappelt. Einmal nicht aufgepasst. Du kommst jetzt hier heim. Alles Ferkel. Ja, hellblau auch. Kacke? Nee, Pipi. Orange sieht auch so aus. Was denn? Das ist meine Pfote. Ich muss das. Hahaha. Es ist meine Pfote. Es ist sehr willkommen. I-Ei-i-i-i-i. Es ist so schön. Häh-häh-häh! Dann mach doch, Bibi, mehr gar nicht. Der habt ihr jetzt nicht auf meinen Kissen gekriegt, ne? Wer hat noch nicht, wir wählen noch mal. Vor allem, wenn die jetzt erst mal das Halsband war, musst du mal aufpassen. Ne, sind wir schon so ein, ne? Ah, ich bin so ein Halsband. Ologe, Ologe, Ologe. Ich were